go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Ja. Wir gehen dem Ende zu. Wir gehen dem Ende entgegen von Far Harbor. Mann, und dann diese Musik im Hintergrund, ich krieg schon wieder Ganselhaut. Ah. Sprich mit dem Hohen Beichtvater. Close to home. Talk to Kasumi. Das werden wir jetzt auch noch machen. Wo ist denn die kleine Maus? Hä? Hallo, Kasumi. Sieht so aus, als gäbe es Frieden auf der Insel. Das warst du, oder? Du hast alles ins Lot gebracht. Ich hoffe nur, er hält. Frieden kann brüchig sein. Da hast du recht. Aber jetzt haben wenigstens alle eine Chance, oder? Hey, hör zu. Als du das erste Mal hier aufgetaucht bist, wolltest du mich holen. Mich nach Hause bringen. Ich hab darüber nachgedacht. Ich hab Kenji und Ray wehgetan, als ich gegangen bin, oder? Ich hätte auch so tun können, als wäre alles in Ordnung. Aber ich hab sie verlassen. Soll ich zurück? Offensichtlich bedeute ich ihnen noch etwas. Oder das, wofür sie mich halten. Sie brauchen eine Tochter. Sie haben es verdient. Ich habe in Arcadia alles geklärt. Ich habe meine Antworten. Vielleicht sollte ich jetzt etwas für jemand anderen tun. Du hast recht, Kasumi. Sie brauchen dich. Geh nach Hause. Ich packe meine Sachen und verabschiede mich noch bei allen. Danke für alles. Vielleicht sehen wir uns ja irgendwann im Commonwealth. Warte mal, was sagt der Nick? Hey! Wie sieht der Plan aus? Wie läuft's mit der Jagd nach Eddies Bändern? Gut, der redt nix. Ich bin noch auf der Suche. Lass mich einfach wissen, wenn du sie gefunden hast. Okay, da können wir jetzt net viel reden. Wieder zurück. Wisst was? Wir werden das abschließen. Wir werden das jetzt noch abschließen. Far Harbor. Dann können wir uns auf... Sie haben es wirklich hingekriegt. Beeindruckend. Wie, was? Hingekriegt, hör dich so deppert an. Ich hab's einfach erklickt. So. Dann reden wir nochmal mit dem Beichtvater. Wir haben ein Level Up. Wertvolle Medaillen. Show no mercy. Achso, das is wahrscheinlich a Nebenaufgab, gell? Da. Das hätt ma auch noch. Finde die Ladungen der Marinekampfrüstung. Das machen ma später. Frieden mit Far Harbor. Aber wenn das Atoms Wille ist. Richtig. Kommt, Brüder und Schwestern, kommt und hört seine Worte. Wir müssen da auf. Mit einer strahlenden Vision sprach er zu mir und ich gehorche. Atom fordert Frieden mit Far Harbor, mit Arcadia, in unserer Familie. Und wer Atoms Wort missachtet, soll für seine Taten büßen. Niemand wird seinem strahlenden Willen im Weg stehen. Gepriesen sei Atom! Gepriesen sei Atom! Hoher Beichtvater? Du, ich wusste es. Ich wusste, dass du es bist. In meiner Vision. Dort, neben unserem brillanten Meister. Hier, das ist für dich. Sein liebstes Kind soll es tragen. Atoms Bollwerk. Schadens- und Energie nehmen bei höheren Ret-Werten zu. Ach, Nick. Was will Atom überhaupt mit einem kleinen Doc? Soll Far Harbor es doch kriegen. Ja. So ist es und nicht anders. Was machen wir als Nächstes? Warte mal, was ist da jetzt gestanden? Okay. Wenn ihr mich fragt, das ist seit langem einmal ein Story-DLC aus der Fallout-Reihe, was wirklich gut ist. Oder beziehungsweise die Story dahinter gefällt mir irrsinnig gut. Genau. Also. Kurzer Augenblick. So, Leute, ruhig, ruhig. Hoher Beichtvater Tectus, der Anführer der Kinder des Atoms, hat Frieden mit uns geschlossen. Und du glaubst ihm? Ja, er sagte, es wäre eine Vision von Atom. Und wenn man sie kennt, weiß man, wie ernst das gemeint ist. Aber diese Missionare. Die sind kein Problem. Er hält sie von Far Harbor fern. Es kommen keine Prediger mehr. Sie werden Alan also einfach vergeben? Tja, Gott hat ihnen das befohlen. Also ja, ich glaube, sie haben uns vergeben. Sie bleiben also in ihrem Teil der Insel und wir bleiben in unserem. Das ist alles. Beschützt eure Liebsten mit den besten Waffen weit und breit. Hätte ich niemals gedacht. Ich muss mit dir reden. Tectus hat sich nicht klar ausgedrückt, meinte aber, du wärst Atoms Werkzeug. Dank dir haben wir jetzt eine wirkliche Chance auf Frieden. Ich wünsche euch alles Gute. Wir haben dich wirklich nicht verdient. Wenn der Nebel verschwindet, und das tut er immer, holen wir uns unsere Insel zurück. Und das alles dank dir. Der Köderladen hat alles, was du brauchst. Ja, und somit ist Far Harbor abgeschlossen. Wir kehren jetzt noch zurück zu den Nakanos. Und dann war's das. Es hätt, glaub ich, noch e Option gegeben, dass du mit der Avery über ihr Synth-Dasein sprichst. Aber Wir belassen's, es sin schon gnua Leit, es sin schon gnua Unschuldige gestorben. Mama, Papa, ich bin wieder da. Kasumi? Oh mein Gott, meiner Kleinen geht es gut. Willkommen zu Hause, Kasumi. Schön, wieder hier zu sein. Du hast meine Tochter gerettet. Danke. Gern geschehen, Kenji. So viel Güte ist im Commonwealth selten. Das werde ich nie vergessen. Wenn ihr je wieder Hilfe braucht, wisst ihr ja, wo ihr uns findet. Kasumi, heißt das, du weißt, dass wir deine Eltern sind, oder? Du bist kein Synth. Ich weiß, Mama. Entschuldige. Ich war nur so verwirrt. Ich wollte weg. Irgendwohin. Schon gut, Kasumi. Du bist jetzt zu Hause. Hör Kasumi nächstes Mal besser zu, Kenji. Du musst sie nicht nur beschützen. Rede mit ihr. Ich weiß. Ich habe so sehr geklammert, dass ich sie fast verloren hätte. Ja, und? Mister Nakano? Ich muss mit dir reden. Wir müssen noch über etwas sprechen. Deine Belohnung dafür, dass du meine Tochter heil zurückgebracht hast. Wir haben nicht viel zu bieten, aber mein Vater hat das Commonwealth bereist. Er hat uns einiges hinterlassen. Ich habe alles beim Haus vergraben. Ich bin kein Entdecker wie er. Ich brauche die Sachen nicht. Du vielleicht schon. Was sind das für Sachen? Dinge, die er auf See gefunden hat. Oder in den Städten, die er besuchte. Ich habe sie mir nie richtig angesehen. Danke, Kenji. Du hast es dir verdient. Du bist weit gereist, um Antworten zu finden. Danke nochmal. Du hast meine Familie gerettet. Das vergessen wir dir nie. Wir sehen uns, Kenji. Mach's gut, Nick. Ich wünsche dir und deinem Partner viel Glück. Danke für alles. Wir sind wieder eine Familie. Kasumi ist zu Hause. Genau so sollte es sein. Und ich achte darauf, dass Kenji ihr Raum zum Atmen lässt. Yep. So, liebe Leute, das war's mit Far Harbor. Oh, na, die drei Sachen machen wir noch. Warte mal kurz. Und zwar Daten. Wir müssen wahrscheinlich. Ah ja. Na. Ah, die sind da hinten. Entschlossen modifiziert. Die Zeit. Oh! Sprich mit Nick, das machen wir. Hey. Ich bin ganz Ohr. Hey, Valentine. In diesem Job musst du das Unerwartete erwarten. Und trotzdem muss ich sagen, einen Fall wie Kasumis hatte ich noch nie. Echt? Noch nie? Tja, ich wurde mal von einem angeheuert, der 200 Jahre in einem Vault eingefroren war. War echt der Abschuss bisher. Ich bin froh, dass es jetzt ist, wie es ist. Die Nakanos sind wieder eine glückliche Familie. Soweit man das hier sein kann. Okay, jetzt reden wir noch mit der Ellie. Und dann war's das endgültig mit Far Harbor. Schönes DLC, schöne Geschichte, wirklich abwechslungsreiche, wieder mal frische Charaktere. Differenziertere Charaktere, sag ich mal so. Jetzt nicht so. Ja, sie sind anders als mit dem Commonwealth. Ist wahrscheinlich jetzt nur Einbildung, aber ich glaube, dass das mittlerweile so dieser etwaige Inselcharakter ist, was die in Far Harbor haben, gell? Mal schön. Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Du bist zurück. Wie ist es mit dem Nakano-Fall gelaufen? Rate mal. Was glaubst du? Na ja, du warst eine ganze Weile weg und versteh mich nicht falsch, aber du riechst wie frisch aus dem Meer gezogen. Ich würde sagen, du musstest jemanden lange verfolgen. Mit dem Boot? Ich hatte wohl recht, was die vermisste Person angeht. Mehr fällt mir nicht ein. Ach komm, ich kann nicht hell sehen. Jetzt erzähl schon. Ich habe Kenjis Tochter in einer Synth-Zuflucht im Norden bei Far Harbor gefunden. Sie ist wieder zu Hause, gesund und munter. Das ist toll. Wir haben nicht oft gute Neuigkeiten für die Menschen. Schöne Abwechslung. Ich danke dir für deine Mitarbeit. Ich wusste, dass etwas Gutes dabei rauskommen würde, als du dich mit Nick zusammengetan hast. Lass von dir hören, Spürnase. Wüsste ich's nicht besser, würde ich sagen, du verteilst die Lorbeeren nur an unseren Freund hier. Ich will dich nur auf Trab halten, Nick. So, das war's. Wir sind fertig mit Far Harbor. Aber wisst's was? Ich bin grad so gut drauf mit Story und es gibt eine Sache, die mache mer noch schnell. Gleich so, wie mer jetzt san. Eine Sache mache mer jetzt noch. Oh. Oder soll mer das jetzt noch schnell machen? Bin mer jetzt unschlüssig. Wart einmal. Wertvolle Medaillen. Long time coming. Da hätt mer noch fünf Holobänder. Help the Overseer candidate. Pick up the drop. Okay. Eliminiere die Bedrohung. Okay. Soll mer das jetzt angehn? Daten. Na. Und zwar, ich bedanke mich bei eurer Aufmerksamkeit, oder beziehungsweise wem's gefallen hat, gefreut mich, dass ich euch etliche Stunden jetzt in Far Harbor unterhalten hab. Das Ende war sehr, ja, sehr eigen. Service rund um die Uhr. Und wir werden uns da in unserem Heim gemütlich machen, für derweil einmal. Aufgepasst. Wenn ich habe, was du brauchst. Wir werden uns jetzt da gemütlich machen. Far Harbor ist soweit erledigt. Haben wir eh schon gesagt. Und nun steht das große Commonwealth vor uns. Und da haben wir genug zu tun, wie du weißt. Okay? Also dann, danke noch einmal fürs Zuschauen. Weißt was, nehmen wir alles mit. Ja, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen und das große Abenteuer geht nun in die nächste Runde. Bis zum nächsten Mal dann. Baba.